Moin, moin, YouTube. Wir hatten gerade den Dev Talk von Diablo 4 mit allen News zu Season 12. Wir wissen, es wird eine kurze Season. Wir haben auch schon recht viele Informationen gehabt vom PTR. Also eigentlich die biggest, größte Neuigkeit ist, dass wir als Butcher spielen können, Chat. Wir verwandeln uns in den Butcher. Das ist das Season-Thema quasi. Wir müssen natürlich am Anfang zuerst ein paar Missionen machen, bis wir da hinkommen. Aber nachher können wir als Butcher rumlaufen bei so Schreinen. Die Schreine gibt's dann in der Helltide. Oder man kann auch als Butcher durch eine Pit rennen und es gibt eine spezielles Dungeon sozusagen, wo man auch die ganze Zeit ein Butcher ist und dann halt die Angriffe hat vom Butcher. Und ein Angriff finde ich richtig nice. Und den werden wir gleich hier sehen, denke ich. Wo einfach gefühlt die halbe Map explodiert. Hier. What the heck, Chat. Also das ist brutal. Richtig nice auch. Mach hier noch Are waiting for those bold enough. Da lassen wir raus. Aber ja, man wird zum dicken Jungen. Das ist einfach brutal, Chat. Also guckt euch das an. Da wird man zum Butcher. Es gibt eben auch ein PvP-Modus, wo man zuerst Monster töten muss und dann taucht der Altar von ihm auf und der, wo ihn claimt, wird zum Butcher und man kann dann die anderen Spieler killen. Mal gucken, ob das was ist. Könnt ihr mir gerne mal in die Kommentare reinschreiben, wie ihr das findet. Und hier eben quasi so ein Dungeon, wo ihr als Butcher durchrennt und ja, die Leute killt. Dann, was wir schon kennen vom PTR, sind die blutgefleckten Items. Im PTR sind die nur gedroppt, aber jetzt gibt's auch einen Händler, wo es auch dann wieder ein neues Marktsystem gibt, wo man die blutgetränkten Items kaufen kann, was richtig nice ist, weil, wenn man sie nur findet, ist es ein bisschen sehr zaghaft und hier kann man sie dann auch kaufen. Ob dann das Item, wo rauskommt, halt gut ist, ist natürlich wieder lucky, aber es ist schon mal gut, dass man ja das kaufen kann. Dann, was es auch noch gibt, gibt's neue Uniques. Es gibt eine Axt, es gibt einen Ring und es gibt einen kleinen Dolch, der sehr, ja, jetzt nicht brutal aussieht. Dann eine Kooperation. Wer hat's gedacht? Ihr kennt vielleicht, ja, Doom Slayer heißt das, glaub ich, das Spiel, wo ihr eigentlich auch die Bösen alle tötet. Gibt Skin, hat bis jetzt sehen okay aus, könnt ihr selber danach gucken, aber das sieht eigentlich am besten aus, Chat. Das Reittier. Das sieht brutal aus. Da kann keiner was sagen. Das könnte vielleicht meinen Geldbeutel lockern. Mal schauen. Was gibt es sonst noch Neues in Season 12? Eigentlich da nicht viel. Es ist eben eine kurze Season. Also erwartet nicht zu viel von der Season. Es gibt noch den Butcher als neuen Hauptboss quasi, wo man hier besiegen muss. Der bleibt dann auch nach der Season. Ist auch noch cool. Aber ansonsten jetzt nicht richtig viel Neues. Beginnt 11. März. Wir gehen da rein. Also guckt gerne bei mir auf Twitch vorbei, atitwitch.tv. Weil ich gebe Vollgas, damit ich so schnell wie möglich übergeared bin und damit ich euch dann hochziehen kann und euch dann das Gear so schnell wie möglich geben kann. Das ist eigentlich immer so, was wir machen. Die Jungs und Mädels, wo mit uns zocken und süchtig sind, verschenken dann alles an die Community, also es lohnt sich, vorbeizugucken. Ich glaub, letzte Season haben wir gefühlt 30 Leute hochgezogen und ausgestattet. Freut mich auch immer, wenn Leute dann in den Stream kommen, wo irgendwie bei Tier 1 rumlummern und nicht weiterkommen. Und dann zeigen wir ihnen, wie sie ihr Build sollen bauen. Wir geben ihnen Ausrüstung, leveln sie schnell hoch im Paragon und nachher sind sie auch im T4 und haben richtig Spaß am Game. Das macht mir eigentlich am meisten Freude. Yes, that's it. Lasst gerne Kommentar hier, wie ihr denkt, die Season 12 wird. Und gerne ein Follow. Das wäre super. Also, wünsche euch noch einen schönen Tag. Auf Wiedersehen. Ciao, ciao.